Der Beitrag in der langen Reihe von 20 Ländern, nun das schwedische Lied Det blir alltid, vare fra mad natten. Schweden war bisher einmal Sieger des Konkurses 1974 im Brighton mit dem wohl größten Erfolgslied, das jemals aus dem Grand Prix hervorgegangen ist, nämlich mit Abbas Waterloo. Schweden schickt heute Björn Skiffs ins Rennen, der übrigens vorgestern in Paris seinen 31...